Geil, ein Speicherpunkt und ein Medikit. Wie praktisch. Jetzt hab ich wie viel? Ein Medikit. Kann das sein? Und ich glaub, ich bin ziemlich begrenzt, gell? Auf meinem Inventar. Sechs Plätze hab ich grad. Oh Gott, was ist da los? Oh, schön. Die schöne Tapeten versaut. Was? Ich hab ein Kostüm gefunden. Scheiße. Zu, ach so. Nicht mehr. Ja gut, geh raus. Du Sack, gell? Reiß dich bloß zusammen. Ja, pass auf, kemmer bin ich von da hinten. Oder? Jawohl. Da bin ich kemmer. Oder? Da war ich schon. Verwirrend. Muss da lang. Vielleicht mit gezückter Waffe. Ach, da geht er. Ach, jetzt sind wir schon da, schön. Vierter Flur, geil. Sehen du ich keinen. Da haben wir grad hier. Und eine Notiz. Ja gut. Bin schlauer. Okay, wieder eine Tür. Schau ich da rein. Okay. Handy, natürlich. Hier, wo hier? Was? Was ist dazu? Da rein. Scheinbar, gell? Oh no. Did he do this to himself? There's a key in the bathtub. Gut, ich hab einen Schlüssel gefunden. Der hat sich zu Tod gebadet. Ich möchte runterklettern. Warum denn? Was bist denn du? Oh Gott, ich häng fest. Brauch Muni. Ruhe mit dem Zirkus. Scheiße. Das ist ein Rennviech. Speicherpunkt, geil. Er hat gesagt, er möchte da runterklettern. Warum will der da runterklettern? Wir können doch genauso gut die Treppe nehmen. Ach so. Oh, schick, großzügig. Geil. Jetzt fehlt mir grad noch ein bisschen mehr Medi. War der Tote? Ja gut, dann würd ich sagen, ich steig mal da runter. Und jetzt bin ich einen Stock tiefer, gell? Da war ich doch schon, oder? Schön. Das ist doch da ein Balkon. Oder täusch ich mich? Oh. Baby. Dieser Lärm. Bist mir zu laut. Jetzt übertreiben sie's, ha? So viel Munition. Kann ja fast in den Krieg ziehen. Reach the basement. Eine knappe Sache. Warum is eigentlich da jetzt ein Gitter? Muni, komm nicht um, scheiße. War ich da schon, oder? Secret Note 1. Alle. War ich schon. Ich sollt wieder den machen, ha? Besser. Alles zu. Ja, pass auf, da bin ich gekommen. Was? Wohin jetzt? Alles zu? Hat der Speicherpunkt? Soll ich speichern? Lieber einmal zeige. Man kann ja nicht wissen, gell? Bei denen Verrückten da. Oh oh. Hey, ich meint, die ist hinter mir. Dabei genau vor mir. Jetzt bin ich wieder da. Stimmt das? Basement. Wahrscheinlich nach unten. Und die fressen genau vier Kugeln. Befürchte, ich hab eine Kugel verschwendet, ha? Kann das sein? Das ist ebenfalls Gitter. Da rein, ha? Scheiße. Wahrscheinlich. Höchstwahrscheinlich. Was? Schau, wie's ausschaut. War ich doch letztes Mal schon. Ja, siehst du, da ist es so verdorben schon. Geil. Einer da? Am Scarf ist auch keiner, oder? Okay. Die Luft ist rein. Die Luft war rein. Jetzt ist sie wieder. Wer noch? Ich glaub, das war ein Schuss zu viel, ha? Einen hab ich verschwendet. War ich schon. Diesen Scheiß kenn ich schon. Das heißt, ich muss da links rein. Ja, ich würd sagen, da hinten weiter. Scheiße, stockfinster. Auf zwei bin ich. Ich hör Wasser, oder? Was? Entschuldigung. Oh Gott, was is das für einer? Wer is das? Der Leatherface. Tut net da. Jetzt haben wir da Wasser. Wer flutet das Haus? Steigt das? Nicht, oder? Oh Gott. Stockfinster. Machen wir den da? Ich fürchte, gibt gleich wieder eine Überraschung. Was? Noch mehr? Na. Gottes Willen. Dieses Geplärre. Was tu ich da? Gar nix. Nix da. Warum bin ich da einer? Da vielleicht. Jetzt bin ich wo? Auf eins. Da tropft's. Er wartet wahrscheinlich nach unten. Ein Speicherpunkt. Und ich glaub, an der Stelle tu ich genau speichern und eine Pause machen. Und beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter. Bis dann.